Ich lege Tarot für mächtige Freunde. Einige glauben, ich beeinflusse sie und wollen mir Böses. Ah, ich habe meine Feinde gesehen. Im Traum. Kommt mit mir. Ich spüre es, wenn sie anwesend sind. Ich spüre es, wenn sie anwesend sind. Oh, Bürgerin. Ich spüre, dass euer Göttergatte eine Affäre hat. Entschuldigung, bitte. In meinem Traum kam einer der Mörder vom Land. Ah, ja. Eine Art Bauer. Er ist gefährlich. Ich spüre eine böse Präsenz. Ja, er ist hier in der Nähe. Da bin ich mir ganz sicher. Was, was dir zusteht, stirb, du Feigling. Dafür wirst du bezahlen. Ja, ich spüre es. Ah, verdammt! Verdammt! Dafür bezahlst du! Ich spüre, dass es bald regnet. Jetzt fällt es mir wieder ein. Ein Soldat! Er will mich töten! Sucht einen Mann in Uniform! Eine Stimme flüstert mir zu. Ein Mann mit düsteren Absichten ist östlich von hier. Oder wartet. Osten oder Norden? Das ist nicht ganz klar. Vielleicht Süden. Der da. Genau wie in meinem Traum. Kriegen Sie! Ins Jenseits befördert. Ich habe das Gefühl, ein Mann aus dem Juristenstand will mir etwas antun. Ein Anwalt! Ich spüre einen Mann, der zu unaussprechlicher Gewalt fähig ist. Bitte verzeiht, das seid ihr. Trotzdem jüngert hier jemand mit mörderischen Absichten herum. Dort! Alles gut auf dich aufweichen. Freiheit, du zeigst es als nächstes nach deinem Kopf. Du weißt, du weißt, du weißt, wenn es nicht zu spürt. Wie geht das denn? Wie geht das denn mit dem Kopf? Du weißt, ich schau dich auf die Jochen und schau dich. Hier hab ich sich mit dem Kopfamoscht. Du weißt, nicht zu spürt. Du weißt, ich schau dich auf die Leck. In diesem Ohr Cornel. Ich hab immer da, die Leckend. Ich bin mir beinahet. Ich bin nicht davon ausgeladen. Du weißt, dass die Leckend ist. Ich sehe ihn vor meinen Augen, ein Ganore, ein Bandit. Gefährliche Spinnungen sind alle gegenwärtig. Sogar genau an dieser Stelle. Ah, der Mann aus meinem Traum. Alles Gute. Ich danke euch, mein Freund. Ich spüre den Verlust einer Geliebten. Möget ihr ihr Andenken in Ehren halten.